Das Ganze ist eine Leidenschaft. Das ist kein 8-Stunden-Job oder 40-Stunden-Job, sondern das ist einfach, für das musst du geboren sein, oder? Das nachhaltige Arbeiten ist uns wichtig, weil das ganze System oder der ganze Kreislauf muss funktionieren. Wir sehen das immer wieder, vor allem bei den Gästen, dass die checken das erst, wenn sie mal da sind. Aha, die Kuh macht ja Kacka. Aha, was tut man mit der Kacka, oder? Und so weiter. Aha, das gibt ja Mischt. Aha, was tut man mit dem Mischt? Und so weiter. Ah, Mischt ist Dünger. Das checken die vielmal erst wirklich. Ich glaub, die haben sich vorher gar nicht damit befasst, oder? Thema Nachhaltigkeit setzen wir sehr viel drauf. Wir haben zum Beispiel alles biologische Waschmittel oder zum Teil sogar selber hergestelltes. Wir schauen dann, dass wir die Wäsche also wirklich nicht am Trockner trocknen, oder, sondern wirklich, wenn's Wetter passt, dann trocknen wir sie draußen an der Wäscheleine. Mit PV-Anlage und eigener Strom, das haben wir sowieso schon immer gehabt. Oder die Solaranlage fürs Warmwasser, also haben wir auch schon immer gehabt. Genauso machen wir das Heu, also wir machen das noch ganz klassisch, wie man's früher gemacht hat. Das heißt also nicht halbfertig oder halbtrocken rein tun, sondern wir lassen das wirklich an der Sonne trocknen. Meistens ist es ja so, dass die erwachsenen Leute kommen ja nur wegen der Kinder daher, oder? Weil die Kinder wollen da mal auf den Bauernhof und so, passt. Aber nachher, ich glaub, also es ist mein Gefühl, vielmal geht ihnen schon ein kleines Licht auf, dass, aha, so, aha, das ist ja Arbeit, aha, ja, okay. Der Kunde ist König, oder? Wenn das, was der Kunde kauft, das wird wieder produziert oder wird mehr produziert, oder? Die restlichen Teile, die müssen auch verwertet werden, oder? Du kannst nicht irgendeinem das ganze Steak und das Filet verkaufen und dann, was machst du mit dem Rest? Hat für mich schon mit der Nachhaltigkeit zu tun, für mich persönlich, weil nur das gute Zeug von einem Tier essen, das geht einfach nicht, oder? Es gehört alles andere auch verwertet, egal ob das, und vor allem ist ja alles andere auch gut, oder?